Oh mein Gott, Mama, Papa, ich muss euch was Großartiges sagen. Ja, mein Schatz, ich bin verlobt und ich will heiraten. Herzlichen Glückwunsch, mein Baby wird erwachsen. Das ist aber schön. Ja, Mama, ich bin so glücklich. Ich hab immer gedacht, Liebe fängt mit N an, aber meine Liebe fängt mit N an. Oh, Schatz, hör auf. Weil er N***er ist. Was? Nein, ist das sein Name? Ist doch Noah. Oh. Aber N***er hätte auch gepasst. Was? Nein.